Wer ist daheim von uns? Wie du mal Zeug Ah ja, sammeln. stimmt, Ein wer Nest ist es? ist daheim. Ah, Der Nest ist daheim, mit E. Jetzt darf ich es Alter, ey. aufpacken. Ich sehe ihn, ich sehe ihn. Wo? Er ist da, hau ab, hau ab, hau ab, hau ab. Oh ja, da ist er schon. Ah, shit! Nein, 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 nein! Okay, Alter, Wo sind die? ich bin tot. Alle miteinander. Heute spielen wir. Depth! Depth. Depth. Und der Vega ist so nett gewesen und hat es uns für Weihnachten gekauft. Ob das ein Fehler war oder nicht, sehen wir jetzt. Genau. Wir haben da noch einen Gast gesehen, jetzt gerade einen. Also wir spielen wir müssen offenbar sechs Spieler sein und jetzt haben wir noch irgendwie so einen Random noch mitbekommen. Und jetzt wird sich wahrscheinlich zeigen. Also ich bin mal Taucher. Alter, geil. Jetzt muss ich schnell mal schauen. Kann man da Ich bin auch irgendetwas? getaucht. Oh, das ist alles. Bist du drin? Nein, ich will nicht runter. Oh nein, man, Okay. guck das an. Ich kann nicht. Also die Idee von Death ist, Wo? dass wir Schatzsucher sind, wir Taucher, und Okay, wollen der Death schauen. by Dino ist drin. Ja, genau. Ich kann mich nicht bewegen. Ja, du bist auch immer in einem Käfig drin. Da vorne ist daheim, gesehen ihr ihn? Ich geh Nein. nicht raus. Er kommt. Er ist weg. Ich Wo ist er? er? Kann man den Third Person? Nein, kann man nicht. Schade. Wer ist daheim von uns? Wie du mal Zeug Ah ja, sammeln. stimmt, Ein wer Nest ist es? ist daheim. Ah, Der Nest ist daheim, mit E. Jetzt darf ich es Alter, ey. aufpacken. Ich sehe ihn, ich sehe ihn. Wo? Er ist da, hau ab, hau ab, hau ab, hau ab. Oh ja, da ist er schon. Ah, shit! Nein, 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 nein! Okay, Alter, Wo sind die? ich bin tot. Nein, was? Aber Ah, kommst du ich jetzt kann wieder nicht sagen. Ja. Und ich glaube, man kann. Oh nein, ich bin hier so in eine dunkle Ecke reingeraten. Oh shit, da ist er schon wieder. Gib Ja, mir er kommt Gold. schon wieder auf mich zu, ich sehe ihn schon wieder. Nesti. Ah, das ist ja Waffe! Ja, du kannst dich verteidigen, aber ich weiß nicht genau, was das ist. Mausrad. Ah, das ist. Ah, mit dem Eis kannst du dich schnell bewegen. Ah nein, da liegt eine Waffe. Ich kann mit Shift kann ich voll schnell. Ja, aber du hast ja so ein Tool, wo dich Ja, mega ja, schnell genau. kannst bewegen. Oh, da vorne Ich sehe ihn. Ihr tötet. Nein, Ohne er Scheiß. lebt noch. Hilfe! Hilfe! Ey, dann Zeug aufpicken. Ich glaube, wenn ihr Zeug aufpickt, schon Treasure und so Zeug, dann könnt ihr. Ist. Ich bin die ganze Zeit am Sachen sammeln. Eben, könnt ihr eure Skills upgraden irgendwie. Death by Dino ist Taucher. Haben wir nur ein Haifisch? Hä? Ja. Er ist an mir vorbei. Ich meine, es sind zwei. Du fragst mich, hören wir den Ernesti nicht? Weil er sich gemutet hat und Haifisch will nicht mit uns reden, weil er Haifisch ist. Auch umso Gesehen. mehr Geld du sammelst, umso Rechts, bessere rechts Waffen oben von dir. kriegst. Umso mehr Gold Rechts du oben von sammelst. dir. Voll nicht, ich Ja. bin gar nicht gemutet. Ah, Doch, das ist du nichts bist jetzt gesagt. erst am Reden. Okay. Nein, Asner ist hinter dir. Oh Scheiße, Mann. Ich weiß gar nicht, wo ihr seid. Ich habe mich voll mit dem. Ah, da. Hallo. Wer ist das? Alter, hast du mir jetzt Der Angst gemacht, Rocco. ich weiß. Aber, ey, schau, mit dem Dings kannst du schneller fliegen. Rocco, mit dem. Wenn du Eins-Taste drückst. Ja, fliegen, ich weiss, schwimmen. Ich kann Zeug sammeln. Scheiß auf der Nesti. Sicher. Das ist unser Team, oder? Wir müssen oh. Oben sehen wir ja Haifisch. Anzeige. Ja. Ist das Für Leben? Oder ist das. Ja, das ist glaube ich sein Leben. Ja, aber er Fuck, kann ja ist wieder es spawnen, wenn er dunkel, stirbt. Oh. Ja. Keine Ahnung. Oh, ich habe zwei Bissen, du bist so am Arsch. Ich habe Ich schon lange auch. zwei. Ja. Ah, jetzt habe ich Zwei, es sogar nein, richtig nicht upgradete bekommen. Scheißteiler. Kann man die irgendwie noch. Ah, links unten siehst du Upgrades. Warte, will ich nicht. Ah, shit. Ah, ja, voll. Siehst du ein Komm, Upgrade-Pfeil? Ernesti, komm. Alter, ist das grusig, ey. Das Ding ist, haben wir eine Karte oder etwas? Er Müssen ist wir schon irgendwo an? Komm, Kollege. Nein. Was ist. Wieso ist es grün? Piss dich. Ah, mal, das ist wirklich sein Leben, hä? Ja, du hast mich gerade abgeschossen. Du kriegst mich nicht! Ich Oh, habe da mit ist der Maschinenpistole. Oh, nice. Help! Help, help, help! Ich sehe ihn, ich sehe ihn. Help, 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 help. Nein! Er kommt auf mich! Alter, er rettet mich, er rettet mich! Nein! Okay, Hälfte Körper weg. Ja, das sieht hure gruselig. Nein! Grusig aus. Ah, der hat mich verwünscht. Könnt doch nicht sterben. Ganz am Anfang gewesen. Was ist das gewesen? Wegen. Alter, ist das grusig, Mann. Ah, da kann man noch verschiedene Charaktere wählen, aber die sind auch genau gleich aus. Weißt du, als Jetzt ob so bin ich viel im Waffenrang Schätze am Boden runtergestiegen. hat, ey. Ja, Weißt du, ja. er jagt den Didi, er erwischt mich. Kommt voll auf mich zu, ey. Ich komme hinter mir. Ich wirf meinen Scooter ab. Ich sehe ihn, er ist markiert, er ist markiert. Ich muss ein bisschen Hä? sauber tun, Mann. Zur Frage, jetzt mehrere Haie? Ich komme jetzt aber auch nicht raus. Ich hätte jetzt gerade einen zweiten gesehen. Nee. Es ist nur einer. Drück den Tab. Oh. Ja, es ist nur einer rot. Das macht gar keinen Sinn sonst. Ernesti, bist du allein? Ja, ich bin allein. Das ist komisch. Ich meine, das sind 2 und 4. Aber wenn ficken wir ihn Mir hat, jetzt? glaube ich, einen komischen Modus verwünscht. Er Das ist kann hinter sein. Ja, ich habe einfach random halt. Ich kann nicht Geh doch irgendwie. verpiss dich! Geh doch verpiss dich! Geh doch verpiss dich! Geh doch verpiss dich! Wieso? Er ist hinter uns! Ich bin gar nicht bei dir. Ja, gesehen. Aber warum sehen wir ihn ab und zu nicht? Das weiß ich auch noch nicht. Was, Rocca? Jetzt komm nicht wieder zu mir, ey! Ich fahr nach meinem Scooter weg! Jetzt Der habe ich ist, er hat etwas mich wieder, anderes der Wichser. bekommen. Er hat mich wieder, ey. Warum kommst du zu mir? Ich bin echt nicht so hingefahren! Und jedes Oh. Mal fickt er dich nicht, aber mich. Ja, voll. Der war die wieder. Oh mein Gott, ey. Aber ich habe keine Chance gegen ihn. Ich schieß voll auf ihn, weißt du? Vielleicht musst du kann ihn gar warten. nicht stoppen. Da ist er. Ah, das sind Harpunen. Fuck, Aber das ist Ernesto, wie was. siehst du uns? Wie findest du uns? Er hat so Ihr werdet bei mir markiert. ja, verbesserte Sinn und so. Lalalala. Guido, er ist bei dir, hure nicht. Okay, ich bin Wir weg. müssen ihn so irgendwie erwischen, dass wir alle auf ihn können schiessen. Das sollten Problem uns ist, er kommt vielleicht dann aber einmal auch gleich treffen. wieder. Ich habe keine Ahnung, wo ich Ich gehe bin, nochmal ey. hunten. Alter, ist das grusig, ey. Dani, warte, ich komme auch. Das Problem ist, er verliert mir seine Gegenstände, wenn man stirbt. Ja, du verlierst Ja. eine Stufe. Okay, das ist schlecht. Darum probiere ich so schnell wie möglich die Stufe zu überleben. Weil nachher habe ich die Harpune. Ja, super! Okay, ich verschwinde. Die Waffe bringt genau gar nichts. Der zweite. Nein! Hättet ihr? Ich habe mit der Standardwaffe. Das ist ja schwierig, ey. Mit der Standardwaffe habe ich einfach gar kein Brot gehabt. Im Fall. Gar kein Brot. Was ist das da? Kann man das Oh, ich aufmachen? habe Harpunen, Jungs. Stirb! Ja, genau, Was so ist das? Zeug gibt's auch. Ich habe ja so eine Kiste, aber ich weiß nicht, ich kann es nicht auftun. Den nehme ich eigentlich die ganze Zeit. Nein, nur ab und zu mal. Ich glaube, ich weiß nicht genau, ob das. Was ist Ich gehe das? Ernesto ein bisschen trätseln. Hallo Ernesti! Wow, was leckt. Was, ich bin schon lange weg. Wer ist bei das mir. gewesen? Ich bin Okay. schon lange weg gewesen bei mir. Hier liegt Die so ist das Kiste gewesen. rum. Ja, ich kann sie irgendwie nicht aufpicken. Oh, Alter, ich habe nur eine neue Waffe. Die Kiste check ich auch nicht. Ernest, ich. Oh Mann, ich fick dich, ey. Ja, also jetzt auch gerade gecheckt. Das ist eine Waffenkiste, Ah, aber. ich Hä? Nein, ich sage nicht, wo ich bin. Wenn ihr so das Herz klopft, dann nehmt euren Scooter Ja. und verpisst noch in irgendeine Richtung. Ja. Er hat So. mich. Nein, shit. Er holt mich, ja, er hat mich. Alter, ist das grusig, ey. Mhm. Wenn er mich so in die Fresse nimmt, ey. Ja, das sieht echt hässlich aus, das ist ja so. Und jetzt Ui, liege ich hab ich so keinen da Bock, halber als Körper am Spieler zu Boden. spielen. Ja, also. Ja, das muss Ich ich muss noch da schon weg, auch ich noch muss da erst. weg. Ah! Was ist das jetzt gewesen? Aber Ernesto, du bist bis jetzt noch nicht gestorben, Ah, das ja? ist Munition. Okay. Das heisst, wir müssen die Nacht ficken. Das Lab oben, ne? Haben wir gewonnen, oder? Nein, gewonnen haben wir nicht. Oder warte jetzt mal. Aber, nein, wehe, du kommst jetzt wieder. Gang weg von mir. Microphone Hallo. muted. Microphone activated. Ah, shit. Microphone Ja? muted. Irgendwann ich höre, dass der Rocco rumsteht. Ich bin gerade am Zocken im Fall und am Aufnehmen. Moment schnell. Ich bin am Zocken und am Aufnehmen. Easy. Ja, wir müssen irgendwo treffen. Microphone activated. Was haben wir jetzt bekommen? Rocco, ich komme zu dir. Microphone Nein, warte, er ist activated. noch in der Nähe Microphone bei mir. muted. Easy. Ich muss schnell weg. Microphone activated. Mann, danke, dass man gehört. Jungs, wir müssen uns treffen, sonst haben wir, glaube ich, keine Chance. Ja. Er ist bei mir, er ist bei mir. Es ist wie bei Evolve. Ich habe wieder eine neue Waffe. Du kriegst meine kleine Bitch. Wo ist er? Kannst du Wem? davon schwimmen? Muss das sein? Ah, fuck! Shit, er war schneller gewesen. Geht's Yes, ich kann ihn, ich kann ihn. Gott. Ich hab ihn Jetzt getötet. ist der Didi der Megalodon. What the fuck, ich hab voll auf ihn gerohrt, ey. Wie funktioniert das? Okay. Microphone muted. Du musst einfach Microphone activated. mit Shift Microphone kannst du muted. schneller Microphone schwimmen. activated. Ah, das ist der Didi, der Haifisch. Ja. Ah, das tut auch. Hast du können wechseln oder weißt du das Ja, gegangen der, der ihn jetzt? gekillt hat. Ah. Ich gekillt, nachher bin ich automatisch der Fisch geworden. Wie mache ich Punkte als Spieler? Ja, Dings suchen, ja. Oh, da kommt schon einer. Alter, ultra hässlich. Alles grusig. Da ist auch noch der tote Hai. Ich find's geil. Ja, das glaube ich, dass du geil Jungs, Eine Map jetzt Jungs. nicht, gell? Wir sind Nein. da. Letzte. Wo da? Was? Ja, nächste, warte mal auf mich. Hä? Alter Gott, das tief runter. Oh, ich habe neues Zeug. Was Mann, hab ich brauch nur noch zwei Sachen. Carbone. Oh, was ist das gewesen? Ich Ah, hab Geld der andere. gefunden. Ich hab Geld Harpun. gefunden. Ah, da ist noch Aale. Schon wieder eine neue Waffe. Was mache ich jetzt mit dem Zeug, das ich kann? Benutzt. Oh, er kommt, er kommt. Ja, das ist zwei Slots, 1 und 2 Zahlenslots. Oh, was habe ich jetzt? Ja, scheiße, Rocca, komm zu dir. Geht da weg von mir. Er kommt zu mir, oh mein Gott, ich bin am Arsch. Ah, das ist gar nicht. Ah, Mann. Ja, er hat mich, er hat mich, er hat mich. Ich bin viel zu weit weg. Ich würde ihn gerne mal abknallen mit meinen neuen Waffen. Hey. Er ist schon direkt vor mir. Jungs, Jungs, Jungs. Ja. Ich mit der Panik. Nein, keine Chance, Mann. Ey, dem, oh mein Gott. Er hat mich mit einer Harpune gekillt, kein One-Hit, gell? Ja. Ey. So, ich bin auf der Also die Harpune ist einfach. Oh, da ist super, ich bin Ich gerade hab neben ihm Harpune. gespannt. Okay, der Guido kann einen One-Hit. Ich habe ihn getroffen. Einer ist heftig, aber ich sehe ihn nicht mehr. Oh fuck. Ja, er ist fast tot im Fall, wir müssen ihn suchen. Ja, ich weiss, ich habe einen heftig getroffen. Und übrigens, wenn Ja, er ich euch kann sich hat, könnt ihr ihn regenerieren. immer noch mit dem Messer angreifen. Ja. Ist zwar fast nichts, aber... Und zum Rocca. Alter! Er ist gerade zum Ernesti. Wo ist der? Guido? Rocca, nimm die Jetski führen. Ja, schnell. Nein, er hat mich verwitscht. Ich glaube, die Kisten sind im Fall Munition, die am Boden liegen. Da, gell, man steht da nicht immer wieder neu für die Waffen. Nein. Nein, du wirst einfach genau, du wirst ein bisschen zurückgesetzt. Alter, ist der schwer schnell am Schwimmen. Ja, Er ist bei ja mir, aber er du bist bei auch mir. schnell. Ah, Nest ist wieder mega los, ja. Fuck the world. Ich habe ihn verloren. Ah, shit. Ja, Ja, er Nest ist killt jetzt wieder. Mhm. Okay, ich bin gerade bei dir. Ich kann den Ich kann Plan ein mit. Zeug sammeln. Oh, oh. Es tönt. Er kommt. Da ist er. Wo? Schuhe nahe. Hinter euch! Ah nein, da ist er. Er ist hinter der Er ist Mauer. hinter uns gewesen. Ja, oh, da ist er. Wow. Ich kann nur gesehen. Nein, nicht schon wieder. Jetzt habe ich die Harpune. Hm. Ah, scheiße. Aber irgendwie hat es andere Maps auch, weißt du, wo du so in ein Schiff oder so rein kannst. Jetzt sind wir einfach Open Field, das ist irgendwie so ein bisschen- Wer ist der Haifisch? Der Nest. Ich bin. Wow, wer schießt denn mit Explosives? Dir, du scheiß Hai! Da ist er. Der Guido. Wo ist er jetzt? Ich habe ihn Ich habe ihn gesehen vorher. verloren. Ich habe Er ihn war bei auch, mir, aber- gewesen, aber ich muss jetzt ein bisschen... Oh, er ist an mir verschwunden. Wow. Was? Fick dich doch einfach, ey. Verreckt. Was ist gewesen? Aber es Er ist fast tot! Oh ja, er ist fast tot. Ich hab Der mit der vorne Harpune ist- einmal getroffen. Also ich finde die Explosive Harpoon geil. Ja, die hat mir vor Uhren Damage zugefügt im Fall. Ich sammle gar nicht mehr Hinten ist er. Zeug, ey. Ich sollte auch noch sammeln. Hai, bist ja hure schnell. Was bist du jetzt? Nein, aber Aha, ja, er ist plötzlich wieder ganz an einem anderen Ort. Das Problem ist, aha, er hat Wow, Herz. Ah, shit. okay. Ein Schuss Der Guido. ist down. Jetzt ist der Guido, ja. Guido ist unter uns. Ja, ist er unter Nein, uns? der Hai hat eben einen Peilsender dran, darum sehen wir ihn ab und zu. Aha. Fick dich doch! Wo ist der Guido? Wo ist, wo bist, wo bist? Gott, ey. Ja, keine Ahnung. Ah, ja, ich auch nicht. Also, ich könnte es auch nicht sagen. Ah, da ist der Hai. Schon, Ich Team! hab nicht mal getroffen. Wow, jetzt ist er schnell gewesen. Und weg. Nein! Habe ich getroffen oder nicht? Mal, ich habe dir huere Schaden gegeben, aber irgendwie ist das gerade wieder weg gewesen. Hä? Keine Ahnung, ich check das schon. Die Maschine funktioniert nicht. Machen wir echt etwas falsch? Sehr wahrscheinlich. Jetzt auch nicht. Ja, er ist da. Ah, da ist er. Ja, ich hätte genau ins Face hineingeschossen. Wieso bist du jetzt... Der ist Ah. Dino. Ah, jetzt kommt er wieder, ja. Jetzt ist wieder der... Ja, der andere wieder. Dino. Er hat mich! Ja, warte. Ah, bleibst da! Scheiß Haifisch, ey. Ah, das Ich muss ich nicht auf auch gescheite Waffen, das ist das Problem. Ja. Ah fuck, jetzt haben wir wieder die Scheissteile. Kann das sein, dass ich die letzte Waffe habe? Ich kann nicht mehr upgraden. Welche Wie hast du mal upgraden? Mit der Taste. Ja, einfach Zeug posten, Zeug einsammeln. Ja, die, die halt Harpunen schießt. Na. Oh, er ist bei mir, er ist bei mir, er ist bei mir, er ist bei mir. Das ist die höchste die, die explodiert, die Harpune. Er ist, glaube ich, hinter mir, ich weiß es nicht. Der Guido ist Eder. Ja, er hat mich. Ah, jetzt auch noch einer ist verrutscht. Oh! Aber er hat mich auch. Nein, ich sehe ihn, aber fuck, wo ist er jetzt? Er ist bei mir so. Er ist hure low. Wir müssen ihn finden. Was hat die Qualquappe? Ja, Nein, Qualquappe, what the fuck? Qualquappe. Quallenmensch. Ja. Einen schlau wollen machen. Nicht funktioniert. Nicht so funktioniert. Jetzt ist er. Ey, shit, was? 300 Schaden. Immer noch nicht. Gibt's ja nicht, ey. Ey, ich habe noch nicht einen umgebracht. Ich auch nicht. Und ich würde gerne mal, wenn ich schon aufnehme. Ja. Er hat hier noch um, er hat fast gelebt. Er hat sich geheilt. Ja. Und er chillt. Ah, wo ist jetzt der? Der ist irgendwo in der Höhle drin, fuck. Was, in der Höhle? Scheiße! Ich schieße ihn einfach auf den Boden rein. Hätte er doch gedacht, er ist safe. Er ist hinter dir, Vega. Yes! Hit down! Nein, Oh, wieder der Vega! Ja, was wieder? Zum ersten Mal? Ja, aber jedes Mal klaut er mir den Kill. Vega, bitte, lass mich jetzt mal ein bisschen im Leben. Ich weiß ja gar nicht. Also ich so, jetzt. Vega, ja. Dann. I'm out, bitches! Dann. Ah. Scheiße! Andere Richtung! Schwimm, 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 schwimm! Oh! Oh, das ist schlecht. I'm out! Wo ist er? Help! Hit! Und... Oh, der hat Weg gemacht. Nein! Holen wir jetzt. Ah, jetzt habe ich wenigstens noch einen geholt. Ah, du bist so ein Arsch, habe ich dich noch umgebracht? Nein. Aber ich bin recht low. Oh nein, Vega kommt zurück, ich will den killen. Sicher nicht, hallo. Ich habe jetzt so viel Schaden gemacht. Ah, da kann ich Zeug auffressen. Wo? Was? Er ist voll. Ah, du hast mich verrutscht, schade. Ah, so. Ey, wieso piepst du das bei mir schon? Kann ich Sound ein bisschen rauf tun? Ich bin für nichts eigentlich. Stimmt, ja, ich habe Didi, er ist bei dir. Nein, du sagst. Didi, er ist ganz nah, er ist hinter dir. Hinter dir, lauf! Ja, friss mich. Ah, ja. Ja, gern. Wartet schnell. Endlich. Gut, man hört natürlich im Wasser auch nicht so mega viel eigentlich. Ist schon recht überlegt. Ah! Upgraden. Geht doch! Hallo! Ciao! Weißt du, wieso gehst du immer auf mich? Weil ich gerade davon gehasst bin. Wo ist er jetzt? Ich weiß nicht, wo ich bin! Nein! Nein! Oh, da ist er. Nein, fick dich! Wow, ich kann sogar Dings kaputt machen. Der hat ein neues Loch gemacht, ey. Ah. Hören, bitte hören. Wo gehst du dabei? Ich find's lustig. Vielleicht hat es jetzt... Mich hat es gedacht, dass es schlimmer ist, ey. Ich kann nicht. Er ist schon wieder beim Didi. Ah, jetzt Upgrade. Ich komme nie Ah, zu schau etwas upgraden, weil der ist immer auf mich geht, die Ohren. Ah, jetzt ist glaub fertig, ja. Boom! Okay. Zwei. Ah, ist dieser U... Hä? Was? Ja, einer ist mal raus. Ja, wer ist... Rocco, bist du raus? Zwei Randoms du. Also Rocco ist Rocco? raus. Rage Quit, oder? Nicht. Wer? Rocco ist gemutet. Aha. Return to menu. Aber warte. So. Ja. Ich muss so das Guss, könnte mich fast spielen. Level 2! Ja. Ah. Ah, da kommt schon mehr Zeug aber. Also, warte mal. Jetzt muss ich schnell schauen, wenn ich Play tue. Bot Match. Matchmaking. Nein, ich kann nur Matchmaking. Amphibiengewehr. Also. Muss das 6-6 sein? Ja, das ist irgendwie blöd. Ja, ey, Ich schnell Pizza bestellen. Easy peasy. Ja, Was machen wir nachher. Machen wir mal die Runde fertig. Ich würde sagen, das war gerade so der erste Eindruck gewesen. Jetzt machen wir wahrscheinlich gerade noch einen zweiten. Aber Ah, ist fertig. ja, voll. Ich brauche Zeit. Wer hat gewonnen? Ich muss pissen. Nein, deswegen. Nein. Hab ich kaputt gemacht. Also, Sind wir- merci fürs Zuschauen. Ah, Bis ja. zum nächsten Mal. Merci.